Salü miteinander. Alle hören, schauen. Am Stammtisch habe ich letzte, ja gut, ein bisschen zu viel getankt und bin dann gegen Morgen heim geschwankt. Dort wartet mein Drache mit dem Suppentopf und macht mir eine Bühle direkt auf meinen Kopf. Seither blöfft im Kindergarten meine Glei. Das Einhorn gab's wirklich, sie heig eins daheim. Der Polo Hofer klopft ans Himmelstor. Da kommt der Petrus und liest ihm die Regeln vor. Von mir aus kannst du oben die ganze Zeit singen. All Stund auf der Harfe ein Ständeli bringen. Nur ein Bitt, ja sonst haben wir den Dreck. Inhalier mich da oben keine Wolke weg. An der Australian Open hast du wieder gesehen, hat der Federer gewinnt einmal mehr. Trotz seinem Alter, und das macht ihn froh, kann fast keiner mehr der Roger schlagen. Ja halt, da wird's höchstens einen geben. Ihr kennt den alle, der Constantin. Da ist ein Klagebrief eingegangen an die Firma Apple. Und zwar von Donald Trump, dem Deppel. Er hat geschrieben, und der Toilette han ich letzte ein Seppi gerissen. Und aus Versehen mein iPhone X in den Himmel geschmissen. Auf der Höhe vom Fodi hat sich das dann aufs Display gekehrt. Und weil's gemeint hat, es sei mein Gesicht dann von allein entsperrt. Ich bin eingeladen worden von der Basler Regierung für ein Apero im Zolli und anschliessend eine Feierung. Noch haben sie da erzählt von einem selten komischen Lebewesen. Und ich hab's angeschaut. Und ich hab gesagt, also das ist wirklich eins von den Jasen. Sie haben mich aber dann belehrt. Ja, ich knack heute noch dran. Gemeint sei das dort im Aquarium, nicht Frau Akuma. Das ist ein Fremdsprachenvers, aufpassen. Liebe Niederlands, nicht der Köpfchen nur Lampen. Wenn ihr nicht gern bei der WM ob der Footballtrampen. Oxbeller wie Robben en Wesley Sneijder zieht diesen Sommer in der Oldersheim weiter. Aber alles easy, ein ruhig ein Guge. Ihr müsst den Vorteil sehen, weil ihr habt den ganzen Campingplatz dann endlich für euch allein. Im Grunde genommen denk ich, ja, es wär glatt, fänd das Schwingfest in dem Brattele statt. 3 Tage schwingen, Hose lupfen, Glocke schwanken, Tabak schnupfen. Und neben der Musik vom Sepp Trütsch schwätzt man das Brattele dann wieder mal Schweizerdeutsch. Jetzt erzähl ich euch noch ein Märli und tu drüber parlieren, was für Holzköpfe eigentlich unsere Welt tun regieren. Da gibt's das Trömpelstilzli aus Amerika. Das hat gern junge Katzen. Es trägt sogar ein Perser direkt auf seine Glatze. In Moskau tut's Aschenputin regieren. Der tut damals halbnackt auf die Krim galoppieren. Und über den Geissenpeter aus der Türkei, ich bin so frei. Verzeih nicht den Spionen bei der Basler Polizei. Wegen der Atombombe aus Pyongyang geht's uns erst an Kragen. Wenn's der gestiefelte Krim, der dick Bübli tut, verjagen. Und wenn das ganze Lugipack noch immer am Regieren ist, macht mir Tischlein deck dich und setzt die Holzköpfe alle an den Tisch. Sollten sie denn immer noch auf ihrem Mist beharren, haut der Konstantin im Einzelnen auf die Schnurren. Ob auf Schmutz oder Mohrenkopf, Coco Jumbo oder schwarzer Schopf. Ob extrem pigmentierter Zuckerschaum. Darf ich noch fertig singen? Ich fange nochmal an. Ob Afro-Schmutz oder Mohrenkopf, Coco Jumbo oder schwarzer Schopf. Ob extrem pigmentierter Zuckerschaum. Eine Kalorienbombe aus dem afrikanischen Raum. Schopf. Ob extrem pigmentierter Zuckerschaum. Eine Kalorienbombe aus dem afrikanischen Raum. Ja, dann kannst du sagen, wie du willst, dann merkst du es gleich. Am Schluss willst du immer der Neger sein. Danke, schön.